Herztöne, der Adventskalender zum Hören aus der Evangelischen Kirchengemeinde Essen-Krei. Sigi Domke, die Weihnachtsgeschichte frei nach der Bibel. Jedenfalls trug es sich aber zu, dass Josef und Maria damals geheiratet hatten, und noch bevor die Maria bei dem Josef überhaupt eingezogen war, war die schon schwanger. Das wär heute nix Ungewöhnliches mehr, damals aber schon, besonders weil die intimmäßig noch gar nichts miteinander gehabt hatten. Jedenfalls konnten sich beide nicht mehr daran erinnern. Jetzt weiß ich gar nicht, wie die Maria sich da versucht hat, aus der Affäre zu ziehen, da schreibt der Matthäus nämlich gar nichts drüber, aber just in dem Moment, wo der Josef anfing, sich aufzuregen, erschien ihm im Traum der sogenannte Engel des Herrn und klärte die ganze Kiste auf. Wenn ihr jetzt denkt, oh, das ist mir ja noch nie passiert, also, dass euch der Engel des Herrn erschienen ist, dann steht ihr damit wahrscheinlich nicht alleine. In frühere Zeiten war das aber sozusagen eine Tagesordnung. Das passierte dauernd, besonders dem Josef. Und das war jetzt auch kein ominöses Geschwafel, was der Engel da von sich gab, sondern der Engel, der benannte ganz klipp und klar Ross und Reiter. Ich frag mich, warum der dem Josef überhaupt im Traum erschienen ist. Da hätte er doch lieber im Wachzustand kommen können, aber ist egal. Jedenfalls sagte der Engel: Hör mal, Jupp, keine Panik, das mit der Schwangerschaft, das war der Heilige Geist. Und von daher geht das alles in Ordnung. Jetzt stellt man sich so einen Geist ja immer so ein bisschen durchsichtig vor, mit nicht richtig Körper. Ja, trotzdem muss es da wohl zu körperlichem Kontakt mit handfeste Folgen gekommen sein. Weiß der Teufel wie. Und der Engel sagte weiter: Hör mal, Jupp, deine Maria wird einen Sohn kriegen und der soll Jesus heißen. Ja. Da hatten die beiden also mit der Namensfindung schon mal keine Probleme mehr. Und der Jesus wird sie alle von ihren Sünden befreien, bis auf vielleicht die Steuersünden. Da hätte das Finanzamt was dagegen. Und im Übrigen wäre das auch schon alles prophezeit worden und wird sich jetzt auch dementsprechend erfüllen. Jedenfalls wacht der Josef aus seinem Traum auf und hat keinen Hals mehr. Also auf die Maria. Und ein paar Monate später kriegte die dann auch tatsächlich einen gesunden Jungen mit Namen Jesus, und zwar in einem Kaff mit dem Namen Bethlehem. Auftritt Herodes. Das war der König von der Gegend. Aber charakterlich war der nicht so ganz astrein, wie wir gleich sehen werden. Zu dem Herodes kamen nämlich die berühmten Weisen aus dem Morgenland. Wer jetzt nicht weiß, wo das Morgenland liegt, das ist da, wo die Sonne aufgeht. Also von meiner Wohnung aus gesehen wäre das in etwa Wattenscheid. Und die Weisen sagten: Herodes, sag mal, wo ist denn hier der frisch gebackene König von den Juden? Und die meinten damit den Jesus. Da war der Herodes so ein bisschen von den Socken, weil er war ja selber König der Juden und wusste gar nichts von einem Nachfolger. Tja, meinten die Weisen, sie hätten noch im Morgenland den Stern von ihm gesehen und wären dann hinterhergelaufen, und der König müsse jetzt hier irgendwo sein, und sie wollten den jetzt mal ein bisschen anbeten, denn wer einen eigenen Stern hätte, der müsste schon was Besonderes sein. Ich weiß nicht, ist einer von euch schon mal einem Stern hinterhergelaufen? Also wahrscheinlich nur unter Alkoholeinfluss. Der Herodes glaubte das aber trotzdem, ließ seine ganzen schlauen Leute aufmarschieren und fragte die, wo denn wohl der Stöpsel wär, der ihm da vom Thron schubsen wollte. Und die sagten: Alter, das ist doch alles schon prophezeit worden, der Stöpsel ist in Bethlehem. Welche Adresse denn? Fragte der Herodes. Aber das hatte der Prophet seinerzeit wohl vergessen aufzuschreiben. Deshalb ging der Herodes zu die Weisen und sagte: Hört mal, Jungs, ihr müsst nach Bethlehem, wir haben nur keine Adresse. Und der King, der steht auch nicht im Telefonbuch, aber ihr kriegt das schon raus mit euren Sternen. Und dann sagt ihr mir das, damit ich da auch mal vorbeigucken kann. Das ist ja schließlich ein Berufskollege.
Ja, kaum gingen die Weisen los, war auch der Stern schon wieder da. Die Weisen hinterher, und der Stern blieb dann in Bethlehem genau über ein Haus stehen. Jetzt war das aber gar kein Haus, sondern ein Stall. Und in der Krippe von dem Stall, da lag das Jesuskind und hatte einen Heiligenschein um den Kopf. Und da wussten die, dass die richtig waren und rückten sofort mit den Geschenke raus. Gold, Weihrauch und Myrrhe. Damit könnt ihr heutzutage natürlich nicht mehr angeschissen kommen, also zumindest nicht mit Weihrauch und Myrrhe. Ich wüsste auch offen gestanden gar nicht, wo ich Myrrhe herkriegen sollte, aber egal. Damals kam das wohl ganz gut an. Und nach der Bescherung wurde angebetet, was das Zeug hielt. Und damit ist die Weihnachtsgeschichte auch eigentlich schon am Ende. Von den Hirten und Ochs und Esel steht bei dem Matthäus nämlich gar nichts. Man sollte aber vielleicht noch erwähnen, dass die Weisen dann doch nicht mehr bei dem Herodes vorbeigegangen sind, um ihm die Adresse zu geben. Aber nicht, weil die so weise waren, sondern weil der Schöpfer denen das persönlich gesagt hatte. Und zwar wieder mal in ein Traum. Also unser Schöpfer, der hatte da schon ein Auge auf die Angelegenheit. Genießen Sie die Zeit und haben Sie es schön zimtig. Ihr Roland Riebling.